Schaut euch dieses Set an. Wir haben es für 4 Euro auf dem Flohmarkt gekauft und das ist Imperator Palpatine Space Shuttle. Wir haben nicht gedacht, dass es komplett ist, weil auf der einen Seite sieht das so aus, vor allen Dingen hier oben der Flügel, aber das ist tatsächlich so gewollt. Es ist auch schon leicht vergilbt, 2010 erschienen und im Hintergrund seht ihr die Anleitung, die man sich immer noch bei lego.com runterladen kann. Ja, aber hört euch mal, Achtung, hört euch dieses Highlight an. Unglaublich, oder? Aber es waren noch richtig coole Figuren dabei, nämlich diese zwei Figuren hier. Einmal der Droide und Anakin in einem so guten Zustand, als wären die gerade erst aus der Verpackung gesprungen. Möge die Macht mit euch sein und lasst gerne ein Abo und ein Like da, wenn ihr keine Videos mehr zu Lego, Star Wars und anderen coolen Flohmarktfunden verpassen wollt.